Heute schauen wir uns im Südosten Spaniens um. Im kleinen Ort La Gineta in Kastilien-La Mancha passiert im April 2016 eine Elektrolokomotive der Renfe-Baureihe 251 mit einem Güterzug. Die nach einem japanischen Vorbild gebauten Loks fallen durch 3 Drehgestelle auf. Von dem Zug gibt es ein Bild, in dessen untere Fassung sich 3 Fehler eingeschlichen haben. Willst du sie finden? Dann drück jetzt auf Pause. Und, hast du die 3 Fehler gefunden? So schwer war es doch gar nicht. Gib bitte einen Daumen hoch und abonniere diesen Kanal für noch mehr Bahnrätsel.